Das zweite Gedicht ist für mein Vater. Seltsam auf dem Friedhof zu stehen, einsam ist wie jeder Grabstein. Vielleicht kann mein Vater mich sehen, denn fühlt er sich nicht so allein. Dort, wo der Stadtgottestempel liegt, habe ich mit meinen Eltern gelebt. Es ist schon so lange her, steht der Tempel auch nicht mehr. Voller von Freude war mir die Welt, als ich meinen Vater noch sah. Nur da der Schatten fällt, ist er nicht mehr da. Es tut mir weh, mein Vater ist nicht mehr da. Ich habe Handel, obwohl nichts mehr ist, wie es anst war. Ich habe ihn nicht mehr da. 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 Er singen Und ich kann es sehen, dass du ein Ich kann es sehen, dass du ein Ich will mein Geist. Ich will mein Geist. Ich will mein Geist. Ich wünsche mir die Ich schaue dir, dass ich mich in meinem Leben Amen. Applaus